Musik Kurz vor dem Einkaufszentrum erreicht mich ein Anruf. Ich halte an und führe ein kurzes, sinnfreies Gespräch mit jemandem. Da läuft dieser Typ vorbei. Sein mürrisches Gesicht unter der altmodischen Kappe, Kippe, Kunstlederjacke, die vom Henkelmann ausgebeulte alte Aktentasche. Alles. Einfach alles stimmt. Der Archetyp eines Ruhrpott-Malochers. Musik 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 I'm so tired How long can this go on? That I work in a coal mine Going down, down, down Working in a coal mine What's about to step down? Schon in meiner Kindheit eine bedrohte Spezi ist. Er hat so eine Lederhand in Russland geblieben oder ein schrecklicher Arbeitsunfall. Läuft an diesem Rest Zaun vorbei, der ein Werk schützt, das es lange nicht mehr gibt. Ich kenne diese Ecke schon ewig. Bin früher oft mit meinem Vater hier lang gefahren. Er lieferte Helme und Arbeitsschuhe hinein. In eine gigantische, sich bis zum Horizont erstreckende Maschine. Das Hüttenwerk. Ich erinnere mich an eine Straße, die sich zwischen Kühltürmen hinzog. Dicke Eiszapfen hingen an den riesigen Stahlskeleten. Alles weg. Jetzt steht da ein Einkaufszentrum. Kein kleines. Der Gasometer blickt noch missmutig auf diesen geleckten Zwerg, der stetig weiter in die Gegend metastasiert. Wo will der Typ hin? Der geht doch nicht ins Einkaufszentrum. Der geht auf Schicht. Er und einige alte Kollegen bauen seit Jahren in einer unterirdischen Werkshalle an einem stehlenden, dampfbetriebenen Koloss. Eines Tages wird er zum Leben erwachen und sein Odem wird die Luft mit etwas erfüllen, was man hier 50 Jahre nicht mehr gerochen hat. Er wird die Wände des Gasometers einreißen und sich wie Godzilla über das Einkaufszentrum hermachen. Ich sehe seinen ehrenen Fuß durch die Decke der Cola-Oase stoßen. Er wird sein Heulen und Zähne klappern. Ich parke das Auto, kaufe eine DVD, fege mir eine Portion Pommes Spezial rein, werde auf die Existenz spezieller Raucherzonen hingewiesen, vergesse das zu kaufen, weswegen ich eigentlich gekommen bin und fahre nach Hause. Untertitelung im Auftrag des Zähne Untertitelung im Auftrag des Zähne